Hallo und herzlich willkommen zum Balladensonntag. Heute August Kopisch, der Mäuseturm. Am Mäuseturm um Mitternacht des Bischofs Hatto Geist erwacht. Er flieht um die Zinnen im Höllenschein und glühende Mäuslein hinter ihm drein. Der Hungrigen hast du, Hatto, gelacht, die Scheuer Gottes zur Hölle gemacht. Drum ward jedes Körnlein im Speicher dein, verkehrt in ein nagendes Mäuselein. Du flohst auf den Rhein in den Inselturm, doch hinter dir rauschte der Mäusesturm. Du schlossest den Turm mit Ehrener Tür, sie nagten den Stein und drangen herfür. Sie fraßen die Speise, die Lagerstatt, sie fraßen den Tisch dir und wurden nicht satt. Sie fraßen dich selber zu aller Graus und nagen den Namen dein überall aus. Fernrudern die Schiffer um Mitternacht, wenn schwirrend dein irrender Geist erwacht. Er flieht um die Zinnen im Höllenschein und glühende Mäuslein hinter ihm drein. Er flieht um die Zinnen im Höllenschein und glühende Mäuslein. Okay. Vielen Dank.